Du weißt nicht alles über mich. Ich habe viele Leben gelebt. Bevor ich ein Avenger wurde, hatte ich nichts. Hab ich Fehler gemacht. Irgendwann muss man sich entscheiden. Willst du sein, wie die Welt dich sieht? Oder wer du wirklich bist. Wir müssen dahin, wo alles angefangen hat. Wo dachtest du, war ich die ganze Zeit? Wir haben noch was zu klären. Meine Mädchen sind die Stärksten auf der ganzen Welt. Es tut mir leid. Wir hatten unsere Anweisungen und wir haben unsere Rollen gespielt. Es war nun mal nicht echt. Für mich war das echt. Für mich warst du einfach alles. Willkommen zu Hause. Sag hallo. Besser, du schneidest dich an. Du klingst wie eine Mami. Eins ist sicher. Ich fliehe nicht mehr von meiner Vergangenheit. Black Widow. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!